suivre le passage de l'ISS au-dessus de la France, de l'Allemagne. Il y a un rendez-vous aujourd'hui entre l'Allemagne, deux écoles allemandes. Voilà, deux écoles allemandes et l'ISS. Là, au sol, ils sont en train d'essayer d'appeler. On va voir s'ils arrivent à voir l'ISS qui vient de rentrer là. Elle est visible, en tout cas au niveau des antennes radio. Dann hätten wir Schwierigkeiten, uns fortzubewegen. Pusten würde so ein bisschen helfen, aber es wäre schon mühsam. Deswegen haben wir hier auf der Raumstation sehr viele Handgriffe und Fußleisten, an denen wir uns fortbewegen. Und da ist es eigentlich relativ einfach. Over. Voilà, donc nous avons bien l'astronaute qui est en train de répondre aux questions des élèves. Donc là, ça arrive plein but. L'aiguille est collée à droite pour l'instant. Ja, das Wasser ist tatsächlich hochgeflogen mit Raumschiff, das müssen wir mit uns bringen und dann tatsächlich auf der Raumstation auch immer wieder verwenden. Also wir verwenden weit über 70–80% des Wassers wieder, dadurch, dass wir es recyceln aus der Luft, aus der Atemluft, auch aus dem Urin. Und so sparen wir sehr viel Wasser für neues Hochfliegen. Der Sauerstoff, den erzeugen wir aus Wasser, das heißt, der wird elektrolysiert und so haben wir, wenn wir Wasser haben, auch immer Sauerstoff dabei. C'était un peu moins bon sur ce passage. Alors, moi je suis en polarisation horizontale. Ich würde mit Simon sprechen lassen, aber der ist gerade am Schlafen, der muss sich erholen. Der hat ja letzte Woche sein Debüt gehabt. Zum ersten Mal hat er mit mir gearbeitet, das war großartig. Der ist wirklich toll rumgeflogen im Modul, konnte richtig gut navigieren. Und deswegen ruht er sich jetzt auf. Der ist im Columbus-Labor in seiner Kiste. Over. Ja, das ist eine gute Frage. Ich weiß die Antwort leider nicht. Wir haben kein kohlensäurehaltiges Wasser hier oben, weil eben genau das passieren würde, was du auch schon jetzt vermutet hast, dass es innen drin dann Blasen bilden würde, Kohlensäureblasen und letztendlich hätte man dann so einen Schaum am Ende. Das heißt, es wäre nicht wirklich trinkbar. Aber voilà, donc là je suis sur l'icône 275H qui ja, sont das là. war ein einigermaßen langer Prozess, der in mehreren Stufen ab sich ging. Am Anfang hat das die Bodenkontrolle gemerkt, die haben das auf den Sensoren gemerkt, dass über mehrere Tage hinweg der Druck ganz langsam abgefallen ist und dann immer schneller geworden ist, dieser Abfall, dieser Druckabfall. Wir haben dann angefangen, unsere Notfallposition zu aktivieren. Das heißt, wir haben dann eine Luke nach der anderen geschlossen auf der Raumstation, um herauszufinden, in welchem Modul das Loch sich befindet. Und als wir dann wussten, dass es in unserer Soyuz war, im Orbitalmodul, da haben wir dann den Rest mit einem Ultraschalldetektor gefunden. Mit dem kann man so ein Loch sehr genau lokalisieren und dann, als wir es hatten, haben wir es geflickt. Also ich habe zuerst tatsächlich meinen Finger drauf getan, dann haben wir es mit Tape geflickt und am Schluss dann dauerhaft mit Epoxidharz. Alors moi, ce que j'aime bien faire, quand j'écoute l'ISS, que ce soit en SSTV ou en phonique, ja, das ist auch eine sehr gute Frage. Der Weltraumfront ist an sich sehr gefährlich. Wenn er uns trifft, kann er ein Loch in die Raumstation schlagen. Deswegen weichen wir dem aus. Zum Glück sind die meisten Teile mit Radar vermessen und bekannt, wo die fliegen. Das heißt, wir können denen ausweichen bisher. Aber das ist natürlich an sich schon ein Problem und wir schauen da auch drauf, dass wir bei der ESA das Problem in den Griff kriegen. Wir haben ein Programm, das heißt Space Safety, wo wir drauf schauen, welche Möglichkeiten es gibt, den Weltraummüll zu reduzieren und eben auch vorhandenen Müll aus dem Orbit wieder zu entfernen. Aber das ist insgesamt gar kein einfaches Problem. Da brauchen wir jede Menge junge Ingenieurinnen und Ingenieure und vielleicht ist ja bei euch eine oder eine dabei, die da gute Ideen hat und mit uns dran arbeitet. Over. Donc là, voilà, je vais sur le radioscope.fr. Hier die Erde 15 bis 16 Mal pro Tag umrundet, haben wir ständig Sonnenauf- und Sonnenuntergänge, da kann man sich also nicht dran orientieren. Deswegen haben wir gesagt, wir nehmen die Weltzeit, die koordinierte Weltzeit, das ist die Zeit, die es auch in London gibt und wir haben ein ganz normales 24
Tag und stellen einfach unsere Uhren auf diese Zeit. Over. Et je vais sur la webcam SSTV, le livecam de l'ISS. Ja, das ist eine sehr gute Frage. Tatsächlich auf der ISS ist das gar nicht so einfach, dass man die ganzen Triebwerke startet und vor allem die Station überhaupt erstmal in den Zustand bekommt, dass man die Triebwerke starten kann, ohne dass ein Solarpanel abbricht und so weiter. Da muss man die in besondere Fahrtpositionen bringen. Das dauert mehrere Stunden. Also das heißt, um die 5 Stunden dauert es, wenn wir von einer Kollision wissen, ein Kollisionsrisiko, bis wir das wirklich ausreichen können. Das ist ein relativ langer Prozess, einfach weil die Raumstation so groß und komplex ist. Over. Il faut suivre l'ISS en même temps, c'est mieux. Et sur le radioscope, j'ai des livecam SSTV et des livecam ISS. Letztendlich zeigt die ja entlang der Feldlinie von Süden nach Norden oder Norden nach Süden. Und während wir uns um die Erde bewegen, in einem Orbit, der 52 Grad vom Äquator abweicht, zeigt die Kompassnadel mal nach links, mal nach rechts in einem 90-Stunden-Rhythmus. Das habe ich auch mal auf einer Zeitrafferaufnahme aufgenommen, die findet ihr bestimmt irgendwo im Internet. Aber voilà, donc là en même temps, ça bricote sur l'ISS. Ohne Probleme, der stieg wirklich weit raus. Tatsächlich habe ich Heilbronn und Weingarten auch schon gesehen, da muss man schon ein bisschen besser näher hinschauen. Überhaupt die Region, also auch Kültensau, wo ich herkomme, die ist schwierig zu finden, weil da nicht viele große Flüsse in der Nähe sind. Ja, man muss so ein bisschen geübten Auges da rangehen, aber dann sieht man tatsächlich auch Weingarten. Aber ja, das ist nicht nur theoretisch möglich, das machen wir hier sogar. Wir haben hier einige Versuche, bei denen wir zum Beispiel Proben in der Schwerelosigkeit untersuchen und gleichzeitig auch unter den gleichen Versuchsbedingungen, aber unter Gravitationsbedingungen untersuchen. Und das machen wir mit einer Zentrifuge. Das heißt, wir haben zum Beispiel Zement, das wir untersuchen, wie er aushärtet in der Schwerelosigkeit. Das ist dafür da, damit wir mehr über Zement im Allgemeinen wissen, auch auf der Erde, dass wir den besser verstehen und bessere Häuser bauen können, sicherere Häuser. Und dafür untersuchen wir den hier in der Schwerelosigkeit, um den fundamental besser zu verstehen. Und gleichzeitig testen wir aber auch, wie Zement aushärtet unter Mond- und Mars-Gravitationsbedingungen. Und das machen wir in der Zentrifuge. Und so können wir selbst auch hier in der Schwerelosigkeit Gravitationsbedingungen erzeugen. Over. Voilà, vous voyez Orbitron là sur l'écran, le grand écran, avec le passage de l'ISS, donc la zone couverte. Et là, on voit dans la mire. Tatsächlich im Prinzip ganz gut von hier oben. Man sieht Smog, man sieht Feuer, man sieht, wie der Regenwald gerodet wird. Das heißt, die Auswirkungen nach der menschlichen Aktivität, die kann man hier oben sehr gut sehen. Den Müllkontinent kann man zum Glück noch nicht sehen, aber das heißt noch nichts, der ist trotzdem da. Das kann man vielleicht mit bloßem Auge nicht sehen, aber unsere vielen Satelliten, die wir von der ESA haben, um die Umwelt zu überwachen, die sehen das schon. Robert. Ouais, sur Orbitron, on a affiché que la mire, l'ISS est là, donc il nous reste ça avant qu'on la perde et qu'on ne l'entende Ja, plus. bisher war Timer ja nur im Test bei uns, das heißt, das ist eine Technologiedemonstration, der ist noch nicht dafür gebaut, dass er uns wirklich hilft, sondern wir testen jetzt erstmal, ob die ganzen Komponenten funktionieren, damit wir eine zukünftige Version so bauen können, dass er uns tatsächlich zur Hand gehen kann. Dafür ist Diamond aber einfach noch nicht gedacht und der Test, der war bisher sehr erfolgreich, also zum Beispiel das Navigieren und das Fliegen in der Schwerelosigkeit, das hat schon mal richtig gut geklappt, das heißt, wir sind zuversichtlich, dass das in der Zukunft wirklich ein sehr interessantes Projekt wird, der dann irgendwann auch mal als Helfer den Astronauten zur Hand gehen kann. Over. On entend le rythme des réponses qui s'accélèrent avec les questions, puisque tout le monde sait Ja, bientôt on pourra plus répondre, parce que l'ISS aura an mehreren disparu. Modulen haben wir kleine Düsen, die wir anmachen können, wenn wir unseren Orbit anheben müssen. Wir versuchen die aber zu schonen, einfach weil wir nur eine begrenzte Menge davon haben. Und das heißt normalerweise, wenn wir ein Vehikel angedockt haben, das auch Düsen hat natürlich, was ja ein Raumschiff ist, dann schiebt uns das Raumschiff auf einen höheren Orbit und so sparen wir, so schonen wir die Anhänge. Voilà, donc là on est en train de perdre l'ISS qui va sortir de notre champ d'horizon. Voilà, elle est en train de sortir de l'horizon. Donc comme l'Allemagne, eux, sont un petit peu à notre droite, ils auront la fin de ce qui se passe, puisqu'ils l'auront en vision un petit peu plus longtemps que nous. Par contre, nous, ça y est, sur la France, là c'est fini, on n'aura pas les toutes dernières questions. Voilà, baisser un petit peu.
Là, je pense qu'on a été au maxi du maxi. On voit qu'on l'afflue de toute façon en vision, là, si on redescend avec l'affichage classique. C'est pas ça que je veux. Voilà. Voilà, on est vraiment sur le bord là. Et effectivement, on a perdu la station ISS. On ne l'entend plus. Le reste, ce sera pour les stations radio allemandes. Voilà, c'était donc le contact radio de l'ISS avec deux écoles allemandes. Donc on est le 5 décembre 2018. Et les deux écoles allemandes concernées, c'était l'école, le lycée Robert Meyer Gymnasium à Elborn et le lycée Realschule Gymnasium à Weingarten. Pardon. Et le contact a commencé à 15h20. Il est 15h33, voilà, c'est terminé. Je vais vous enlever ça. Voilà. On était sur la fréquence 145,800 MHz en FM. On ne s'embête pas avec des histoires d'effets Doppler en FM. La largeur de bande est suffisamment large pour ne pas avoir à décaler la fréquence au fur et à mesure du passage de l'ISS. Comme vous l'avez vu, je n'ai pas touché au VFO de l'appareil. On les a très bien entendus tout le long. Voilà, le cosmonaute qui répondait depuis la station spatiale s'appelle Alexander Gerst. Son indicatif radio est KF5ONO. Et les stations qui retransmettaient au sol pour les écoles, qui aidaient les écoles à récupérer le signal de l'ISS, c'était DN1RMG et DN2RV. Voilà, je pense que vous savez à peu près tout. Vous avez sur le petit radioscope illustré dans la rubrique blog, concernant ce contact, la traduction des questions des élèves en direction des astronautes, traduction en français pour ceux que ça intéresse. Pour ce qui est des réponses, eh bien, comme vous l'avez entendu, elles se sont passées en allemand.